Ich habe die Israelien, die Japanischen und... Was ist dein Name? Klaus. Wie viele Jahre haben Sie den Snake Alley-Race gesehen? Ich habe es jeden Jahr, das ist die erste Mal, ich habe es seit 15 Jahren. Ich habe es seit 15 Jahren gewonnen. Was denkst du über die Konditionen? Es ist ein bisschen schlapp. Es ist nicht so gut, aber es ist okay. Du wirst all die Events? Nein, nein, nein. Ich muss nach Hause gehen. Ich habe ein bisschen Arbeit für meine Paris Press. Aber ich habe es schon seit 15 Jahren oder 20 Jahren. Das ist die erste Mal, ich habe es nicht gewonnen. Ich habe zu viel Arbeit gerade jetzt, wegen dieser Bicycle-Race in France. Du denkst, mehr Leute sind hier involviert, mit der Snake Alley-Race? Es ist eine große Kondition, mit der Bicycle-Race-Race-Race-Race-Race-Race-Race-Race-Race-Race. Es ist eine Mountainbike-Frame-Aluminum, in der Center-Diamond-Triangle. Und dann in der Rear ist Steel-Tubing, und ich habe es aufsetzt die Rear-Wheel. Und dann habe ich... Was hast du in die Tire? Halsingum-Floride? Nein, es ist regular ATV Tire, für um... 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 durch... Mudden und stuff. Ja. You from Iowa here? From Iowa, ja. This town, Burlington? Uh, no, from Waterloo. Oh, okay. That's where I'm from. Waterloo, Iowa. You ride up the Snake on this thing? Yeah, ride up the Snake. I went up the Snake Alley, and then I fell and bust up my elbow. You crashed on this? How could you do that? Well, I hit a bump in the wrong way and went sideways. I almost hit the wall, almost, on the buildings. But, uh, yeah. Did you build this yourself? Yeah, yeah. Are you an engineer? No, not an engineer. No. I'm building another one. It's more of a hill climber with a four-inch wide rear wheel. So, that'd be more fun. It'd be a little lighter. You need to get a trailer. Yeah, I'd have to have a truck to haul it around. No, I mean a trailer to put on your bike so you can carry more stuff around. Uh, no. I don't need to carry anything more around, but I do have a lawnmower I pull around on it. Cut the neighbor's grass? No, this is my own, a little bit. Well, I like your bike. It's pretty lousy anyway. And thanks a lot. Yeah. Okay. Thank you.